mag de vrede Gottes ons vellen, ons leiden en ons een wunderbare tijdje waar we ervaren kunnen dat wat we vieren vandaag ook werkelijk een grote zegen wordt van ons leven. Ik mocht met een vraag aanstellen, vast wanneer we aan Weihnachten denken. Wat leef je als, wist je, Weihnachten oder Abstundung, das ist Ostern? Ostern ist, weißt du? Einige sagen, nee. Ohne Weihnachten? Wat we dat vandaag niet hebben. Mir sagt mal, weißt du, ich will ja mal, das ist Ostern, das ist Abstunden, ja? Dann, das bei mir auch, dann als meine Fiesta war, weißt du, das hat mich so bewegt, in meine jungen Jahre, erfahren, Gott hat eingerippen in Deutsch genommen, hat das alle besiegt. Dann hatte ich einmal ein Cursillo für Jugendarbeit, viele Jahre zurück. Dann sieht der Redner, Weihnachten will West aus Ostern. Dann ich so, hat das nicht ganz der Hölle. Und dann erklärten dann von viel Sachen, wie Jesus, als Jesus kam, als Gott, als Kind auf diese Welt kommt. Das schadet doch alle. Das ist ja bei der Abstundung, ja, für den Erdbaby. Aber als Jesus als Baby kam, als Gott als Kind kam, dann schadet die Politik. Und all die, was regieren deden. Und ein Teil von der Gesellschaft, von der ganz klein, sehr klein Anfang. Aber als Gott erst Sachen tut und dat zelfs den Chinese oder den Herodes malde deed, hier is wat geboren, und dat nennt sich Chinese. Und dat sind noch Menschen, Fremde vom Uitland, die haben das irgendwo gehört hier sein, und die kommen nu dem Seetje, hier in mein Land, oder wo ich endlich regiere, dann wird das sehr abgerecht. Und dann holt er alles top, für Gott hat alles top, mit den ganzen weise Menschen, alle Wahrsager und geistliche Menschen, holt er top, Israeliten en Ziener van de Römer en ze dat nog falsch wusste. En dan passiert dat voorsporen. Gott führt seine Weisheit an, wie die Menschen, die vom Uitland kommen, und sie dort einen anderen Wasch können, wenn es der Herodes haft einen Plan. Und der will kommen, das Kind dort mag. Und der soll der Stadt nicht finden, wo der geboren ist. Und der gehen einen anderen Wasch, und dann Messfuß hat Josef, der Vater von Jesus, oder wenn es der Stiefvater von Jesus ist, ein Traum, und sie nu was in Ägypten, wenn es, weil das den Kind dort mag. Und als Herodes erst antwortet, die Menschen haben ja gar nicht mehr, und ich habe Macht, dann entscheidet er in Bethlehem, alle Kinder, alle Jungs von 2 Jahren drauf dood zu machen. Wenn es Weihnachten. Und hier habe ich vandaag die Abstundung, und dat is wens der einmal kommt. Und das ist alles abhängend. Und von da war ich einen großen Teil überrascht, dass selbst beim Vorbereiten, was da alles kommt, wenn es wo die Abstundung, alle wenn han gevierd hat, was die alles uitgevierd hat, opgedeiht, nein geprecht, und gewesen. Und wir können später schmieden, wir können was nächsten Sonntag hier Top-Seiten uittuschen, was alles passiert ist, bloß dadurch, dass Jesus abgestorben ist. Das ist unglaublich, wie breit das ist. Und ich möchte ihn mit nennen. Die Abstundung Jesu, der wies, und Gott wies, dass er kein Lehner will. Das wäre das ganz Erste. Als Jesus abstand, dann weiß er endlich allem, wer von dort hier. Ich habe nicht gelogen. Ich sehe, dass ich wird abstunden. Ich sehe, dass ich den Tod besiegen. Und das hat Jesus so viel mal gesagt. Am 3. Tag will ich abstunden. Und nicht die eine nach andere Menschen können das verstehen. Und aus der Abstand. Dann weiß Gott, dass er kein Lehner will. Und ich möchte das mit den Tod an der Teilzeit, ich weiß nicht, wie Gott hier am Hochdeutsch stand. Aber ich habe das Hochdeutsch abgestellt und die Bedienung ist, dass Jesus, er selbst will, für Jesus wäre das wichtig, dass der Abstand, dass das klar wird für die ganze Welt. Er hat nichts gelogen. Und das ist ein klarer Zeichen. Und mir kommt da der Matthäus-Vers von Matthäus Kapitel 16, das ist so klar, wo der sagt, ja, nee, das ist Matthäus 26, Entschuldigung. Matthäus 26, wenn ich will abschließen, der Vers 24 und 25. Es ist abfallend, wo klar das da Wort beschrieben,
dat dit nu een bestätigung is dat de waarheid voor een dag komt. Matthäus 26, 64, 65. Dat is de uitvordering van wat we bij Stille Vrijdag al lezen. Als Jezus fariseer een schriftje leerde weg, en ze hadden al uitgelegd dat er eens 50 of 60 mensen eingeladen worden zijn. Ten bloos ten Jezus aanschuldigen en zeggen wat hij alles gezegd en gedaan had, wat ze kunnen gebruiken als grond om hem dood te maken. En allebei staat allemaal, en dat je niet genoeg materiaal dat heeft, dan is je nog Zeugen. En die Zeugen waar daar spraken zich. Als je dit, de andere dat, en de rechters kunnen zeggen, dat staan niet überein. Wir kommen bloß nicht wieder. Und dann traf der Priester diese Entscheidung. Und dann sagt er, schwör du mir, wie im lebenden Gott, dass du uns nu sagst, bist du der Christus, der Sohn Gottes? Und Jesus sagte ihm, du hast es gesagt. Als Idee. Aber, als sei von nu an, wo ich den Menschen sehen, setze seine eine Reiche sieht von der Macht. Das Matthäus praktiziert das Wort, das ist nicht wie Gott, sondern eine Reiche sieht von der Macht. Und der Uitdruck meint bloß, dann hat Macht. Und dann wird es alle klar. Und dann sagt er, eine Reiche sieht von der Macht, und kommen wir an eine Walche vom Himmel. Und 65, dann verrät der hohe Priester seine Kleider und sagt, er hat gelastet. Wir brauchen nun nicht mehr, das Wort von der Zeige brauchen wir noch. Wir haben die Lasterung selbst gehört. Und Jesus hat das ganz klar bekannt. Und ich möchte uns nochmal an das nehmen, was wir Freitag auch einmal hatten. Zum Zeugnis geben, dass wer er will, hat Jesus niemals das Müllteil gemacht. Und ich möchte uns Vater, dass wir es selbst tun. Wann wir eine Gelegenheit haben, oder wir richtig gefallen worden, sei wer bist du. Bist du nur Fall, ja, bist du nicht, dann sei das. Und der, die nicht weiß, die nicht stellt, sondern bezeugt das. Das heißt, als mir sehr abgefallen, wie das Ausdruck besonders. Ich habe viele Erlebnisse, wo Jesus richtig gefallen hat. Und hier beim Recht oder Ferm verurteilen, es hat viele Städte ganz still. Das sagt nicht. Aber, und dann wurde dem fragen, wer bist du? Dann seht ihr das, wie Pilatus. Für Herodes seht ihr nicht, wenn der frucht ihm nicht, wer er will. Der will das Tecken und Wunder sein, dann wird er ganz still. Hier bei der Schriftgelehrten, seht ihr ganz klar. Für seine Jünger seht ihr ganz klar. Und er sagt, als seine Jünger das mal erfahren haben, ein bisschen für seinen Tod oder für seine Handrichtung, dann seht ihr, das hat ihn Gott offenbart. Das kann kein Mensch erkennen, das kannst du niemals foten, aber das hat die Gott offenbart, dass Gottes in sie. Und er war doodgemaakt worden, en war abgestonden, en war een Herst voor een Herrlichkeit. Zijn Abstundung wird ein Beweis, dass er kein Leben hat. Seine Abstundung wird klar gemacht, hat er Gottes sehen. Wir nicht bloß ein Götter Prophet, wir nicht bloß ein sehr Götter Mensch, der viel Kraft hat, wir Gottes sehen. Seine Abstundung bedeutet, dass er Recht von ihnen geschaffen hat. Oder würde sagen, für das Evangelium, für das Wort Gottes, wir seine Abstundung eine Bestätigung, eine Erklärung, dass das wirklich ein Recht für ihn gibt. Und dass er Menschen Recht für dich kann. Und er Recht für dich ist. Und Gott hat dann bestätigt, du bist der Rechte, du bist mein Sohn, du bist der Rechte Radar, du bist der Messias. Und alle, die auf die vertrauen, die sind Recht für dich, der ist die. Das ist, was Gott geplant hat. Und dass er abstunden hat, wird das ein klarer Beweis. Das nächste wäre, damit der Heilige Geist kommen kann. Jesus stand ab und dann kann der Heilige Geist kommen. Da hat der Pfarrer gesagt, das wird wahr und das kann dann nicht kommen. Als er einmal abstunden hat. Das Tierchen nach ihm steht, vielleicht hat derjenige auch gesagt, wann erst das mal, er sieht, wie wurde was schreien, wie wurde wirklich erfüllt worden, der wurde ans Trösten, der wurde ans Leiden. Und dann hat er bestimmt gesagt, er dass die 40 Tage. Ja, als Jesus abstunden hat, nach 40 Tagen weiß er sich hier und da und bat er erst im Himmel vor. Und dann hat der Pfarrer gesagt, das war erst im Himmel vor, und war ich dem Schatten. Und die Möglichkeit bestand nur dann, wann er wird abstunden. Man kam dort, brauchte dem einen Stein anzusparen. Und dann wird bloß die Möglichkeit, wann er wird abstunden, dass der Heilige Geist kommen wird. Und dann möchte ich ein klein bisschen vom Wörtchen vom Heiligen Geist sagen, und ans Gläubige, und ans Kinder Gottes,
als der Heilige Geist kommen, dass er Wohnung nehmen kann. Wohnung von dein Leben, in dein Hart. Ich sollte vor ein paar Jahren mal sehr wichtig geworden, dass endlich dort, wofür Jesus alles gab. Er will noch mal dort erleben, dass Gott ein Mensch wohnt, am Hart. Und dort hat Gott tausende Jahre dir dort vorbereitet. Und wenn du dort nicht viel Schatze hast, und in die Zeit kommst, wo du läufst, das nicht viel wird, dann überlegt die, wie viel Vorbereitung da wäre, bloß omdat er an dein Leben ankommt. Und so ist keine Möglichkeit, dass du die veränderst, dass ich mich verändere, dass ich Kraft kriege, dass ich Leitung kriege von Herrscher aus von Menschen, wenn ich Gott an mich antreten kann. Und das ist, was dort Jesus möglich macht, als er abstand, dann fängt das so ganz dicht an, möglich zu werden. Als er dann im Himmel wieder am 10. Tag scheidet ihm. Und dann kann der ein Mensch nennen. Und mir fällt das sehr ab, dass was Jesus dann tut, oder was der Heilige Geist tut. Die Bibel sagt, dass der Heilige Geist wird kommen in der Welt. Und was tut er? Der hat erst einen Menschen. Der kam erst an diejenigen, die da waren. Ja, als 4 Flammen. Und dann ging das los. Und das ist ein Verrasch, du kannst an was denken, was du weißt, was wird falls das, was an deine Augen oder an dein Hart kommen kann. Das schafft nichts, was dem ähnlich ist. Dass Jesus Gott an uns nennen kann. Und dann das Trösten, wie der Heilige Geist seine Abgabe ans zu trösten. Hey, was tröst er ihn an? Wenn du in Schwierigkeiten bist, vertraue darauf. Der weiß ganz genau, wenn man einen Mensch tröstet. Der hat alle Erfahrung, der hat alle Erkenntnis, der hat alle Kraft, der hat alle Möglichkeiten. Der weiß ganz genau, was wir das machen. Er ist Tröster. Wenn wir Liebe brauchen, heißt der Lehrer. Er liebt. Wenn da irgendwas gilt von mir, von Liebe und von Wut Gottes, das ist einmal Heilige Geist. Das ist nicht wie Menschen, wir kennen nicht. Das ist einmal der Heilige Geist. Er liebt. Anleiten. Wenn uns Menschen anleiten, das darf nu uns anleiten im Programm. Wenn die das mit seinen Gaben, das ist vom Heiligen Geist. Wenn dein Leben geleitet wird, wenn Menschen geleitet werden, wenn wir uns selbst ans Denken, unsere Feinde geleitet werden, nur im Wort Gottes, ist einmal der Heilige Geist. Wir haben keine Fähigkeit, uns selbst zu leiten, uns selbst zu führen. Und das ist, wo Gott haben will. Er will an uns nennen. Und dass er uns verändern kann. Und dass wir dann Wasser können und weiter können und sein Recht verbreiten. Das andere ist Zeugnis von Christus hier. Einmal die Bestätigung, dass die Kind Gottes bist, kommt vom Heiligen Geist. Und wenn du nicht hast, dann kannst du dich holen, wie Gott. Rufen, sehen, reden, help sich, bad die Bestätigung hast. Der Heilige Geist wohnt an mir. Und sein Geist gibt mir ein Geist Zeugnis, dass ich Kind Gottes bin. Und der Heilige Geist gibt Zeugnis, dass Christus der Rat ist. Dass du auf den Bühnen kannst, dass du die Rat hast, dass du die Sünde verjährst. Das ist alles, was der Heilige Geist hat. Dann kommt der andere Abgabe, was ich lang viel Dollar beobachtet habe, als das an mich. Und dat is de opgave aan de wereld. Mir fällt das ab, dass Jesus dort vorher al sagt, wann der Heilige Geist kommen wird, dann wird er eine Welt werden. Und dann hat mir das mal ein bisschen beschädigt, als der kommt, was ist der? Nee, der hat schon best sagen, der reibt sich erst Menschen, ja, der an Amt lebt. Und dann ging das eine Welt an. Ich verstehe daran, ja, diese Abgabe, die muss du und ich tun. Mit dem Heiligen Geist, am Heiligen Geist. Und er hat dann auch, viele ohne mich, aber das passiert. Und dat je weer rekenen. Van de zin, de mens evacueren. Dus Johannes 18, zelfs je van Treuster, van ganze. Dan zegt hij, wanneer de Heilige Geist komt, wordt de wereld evacueren van zin, gerechtigheid en je recht. En dat heet zich dus van, dat wat passeren buitenhalb van de gemeente. Dat is een wereld. En dus wie kunnen daarmee rekenen, Jezus is opgestaan. En wanneer we van Jezus zeugen, de Heilige Geest ons viert, Zeugnis te zijn. Voorbeeld te zijn. Dat wordt Gottes verkondigen. Je kan met vol rekenen. Hij heeft gewerkt aan andere mensen. En Jezus brengt dat ten uitdruk, dat hij zegt, mijn woord is levendig. Paulus zegt dan, wanneer je dat woord verkondigt, dan entsteht geloven aan de mensen. Dat is plus ergens een woord, wanneer we dat vertalen. En dan komt geloven. Ja. Zodat we eigenlijk geen twijfel hebben, wanneer du die muil opmachst, dan wordt Gottes. Er wordt aan mensen wat passeren. En ik kan ook niemand angst hebben. Dat het dan neidig is, wie veel mal angst hebben, het wordt niet helpen, wanneer ik wat niet duinen, en wanneer ik wat reden, wat er al blijven. En die woord Gottes verkündigt Zeugnis vom Heiligen Geist uitgeeft, dan wordt er een zo geloven staan. Wie weet er niet wo, wie weet er niet wann, wie weet er niet en hoeveel, maar dat heeft de Bibel ganz klar, dat woord Gottes zegt, wanneer du vertaalst van woord Gottes, wo dat komt, entsteht Glauben. Glauben an Gott.
Und dort das, wat de Heilige Geest schaffen, en dat jemand zit mal in der Bibelschule, ein Lehrer sagt mir, im Arzt damit rechnen, der Heilige Geest ist einmal ein Meter fertig. Und dann tut die Handschamps in een Land, in een Situation, das ist all gewesen. Das ist einmal vorab. Auf der einmal durchgeschafft. Und wenn du den Mensch helfen willst, dat je sonst das auch, hij muss leren met veel jaren, zet je nou wel, naar Gott, beten für den Mensch, dann schafft an dem. Und wenn er die dann nicht der Hand führt, dann hat er all viele Zeit. Das ist immer hei schaffen an uns Menschen. Aber was mir abfällt, ist, als er kommt, ütje gute Wort, dann er ab seine Tschenja. Ab seine Tschenja. Und trotzdem ist er abgehoben und sagt, er wird eine Welt werden. Er wird die Welt überzeugen von Sünde, und die Sünde, das ist der Gedanke von gottlos. Ich möchte hier nochmal die Sünde erklären, habe ich in der Bibelstunde al paar Mal. Die Sünde ist, dass wir gottlos leben wollen. Auch dann nicht die harsche wollen. Die Sünde, das ist nicht das größte Trouble. Ich möchte ein Beispiel nehmen. Ein Beispiel waren wir auf dem Weg, schon vorher, und uns hält die Polizei an. Der Trouble ist nicht, dass du 150 vorhast, sondern dass du nicht wirst respektieren. Und das ist die Gottlosigkeit. Das ältere Seite, das nicht, das. Das, was du getan hast, ist nicht das größte Trouble. Das bringt manchmal Fallen, das bringt manchmal Schuld. Aber was der Trouble ist, ich entscheide mich, ich will nicht harsch. Und dann habe ich manchmal noch viel andere. Aber was die Bibel immer auf dem Wort redet, immer von Sünde und nicht Sünde. Die Sünde da wie, wenn wir nicht harsch wollen. Die Sünde da wie, wenn wir uns Gott waschen haben. Und dann kommen Sünden, dann kommen das reden, ein Jan Deintje, ein Jan Welle und alles, das kommt immer dazu. Aber die Sünde, Überzeugung von Sünde, Johannes macht das so sehr klar, die Sünde ist Unglauben. Die Sünde ist Gott nicht vertrauen. Die Sünde ist nicht Gott nur fallen wollen. Und ich möchte uns mitmachen, dass wir uns nicht auf unsere Sünde und unsere Fehler konzentrieren, sondern auf uns Gott. Sieht dort Gott? Hungert dort nur Gott? Und ich habe uns lernen, noch viele Jahre in Erchana, ich bin so froh, dass Gott mir das gewesen hat. Dass meine Sünde mag am nicht trouble. Die Sünde mag am trouble, weil dann war eigentlich als Mensch trouble und ich wird verstoppen. Und nicht teugeben wird. Und dann ist das voilà, die Rebellion. Nicht Gott jagen, nicht rennen. Ich will das, dann will ich das holen. Und wenn das jemand nicht gefällt, ich will trotzdem holen. Und das hat mir viel geholfen in meinem Leben, von dieser Sünde, den Fehler, die ich im Leben habe. Dass mich den nicht so sehr belastet und ich mich nicht auf die konzentriere, sondern mich frage, will ich Gott jagen? Ist das an mir klar? Ist das viel an mir für Gott und für seine Sache? Und dann das andere, damit weiter sich. Er wisst uns dann die kleine Sünde, die kleine Fehler. Und der Fehler Levi war dann, wo wir steht ja, und dann mag der das ut ans Mest, mag der dann Avono, und dann was das. Und das ist Gott sein Wasch. Und ich möchte das auch sagen, das ist, was dem Mensch fehlt an der Welt, als erkennen, dass er gottlos ist und nicht, dass er viel Sünde hat. Und das mache ich, dass wir immer weiter daran denken und die Menschen klar machen. Dann ist das andere, die Gerechtigkeit. Jesus in Opfer redet tau. Das wir ihn auf Gott ihm abgeweiht von der Deutsche, damit hij een Herrlichkeit zijn kan, dat terugkomen kan. Hij had alles verloren, bloos wens hij wil zich aangeven en alles rijk maken en alles betonen, damit hij aan ons aantraatje kan. En als dat vader is weer, niet daar aan. En dan zei hij, nu schijt ik den juist, nu kan hij aan houten aan bij de mensen. En alle die hem zeetje, die schreeuwen. Dat is vergeving, dat is boete, dat is ontgoven, dat is een bombe is dat. Ja? Dat is wat groter. En die aan mensen aantreibt. Dat is grandios. Wie versucht das manchmal auch nicht zu holen, wenn sie dann anders stehen und wenn sie das nicht verstehen. Aber das ist was groter. Neben dem Ruhm. Dass die Gerechtigkeit kann geben, uitleben und die Gerechtigkeit Christi selbst verkündigen. Dann ist das andere als gerecht. Ja, dat Satan heeft daar Jesus zijn woord, jede Macht, über die Sünde verloren, die an Jesus glauben. Wir brauchen keine Angst mehr haben. Nichts. Jesus wohnt an uns. Und alle Fehler, alle Anfindungen, alle Versuchungen, alle Engaños, Hintergründe. Ja. Das alles möglich zu überwinden, zu erkennen, voet zu kommen und sogar diese Kraft, Sünde zu bekennen. Und uns nicht zu schämen für Menschen, noch für Gott, Sünde abzulassen in unserem eigenen Leben. Und sagen, das habe ich getan.
en ik bekend dat, wens ik haar kracht, dat is meer nog als ik bruk. De bediening van het evangelium, de twee houden we grondlag van de rechtvaardiging, en dat met de Heilige Geest komen kan als dat Christus, eerstgeborene van de doden. Jezus is de eerstgeborene van de doden. En de eerstgeborene van de doden is ganz klaar, dat woord eerstgeborene betekent, hij is de eerste die met een andere scherpe afstand, waar de dood niets meer heeft. Hij heeft je vele andere afgewaaid van dood. Maar dat we een afwachting, dat we niet een afstonding van de dood. Dat we een treed holen en die leeft dan eer een scherpe waar we dan sterven nog heeft. Maar hij is afgestonden van de dood en heeft alles besiegt wat de dood heeft, namelijk ons scherpe verstieren en alles. Dat is alle overwonnen met Jezus en hij is de eerstgeborene van de dood. Hij heeft dat alle besiegt. Dan is de wederherstelling van alle dingen, dat is ook nog een woord. Maar hij heeft hergesteld wat hij te stellen viel. Hij heeft het ganze daar gewonnen, daar geopbouwd en heeft dan bewezen, hij heeft alles recht gemaakt, dat dat nu kan hergesteld worden. En zelfs aan die leven. En nam dat zeer persoonlijk voor die leven. Alles wat er veel trash te stellen. En trash te redden en te beleren en ten wasser te brengen, dat heeft hij recht gemaakt. En dat is wanneer hij wast en maakt je waard aan het leven en neemt touwen naar chantnis en onwijsheid en aanzegt en kracht. Want dat heeft hij voorbereid. Dat als daar je afstonding is dat Olaf voor je maakt. En daar is dat hij dan een hele jes schatje kan en alle mogelijkheden door waar hij te stellen en vele chant nog wat hij gesteld worden moet. En wat er nog bijna is, moet ik nog erwähnen intussen als de ganze herstelling van de wereld. Het is niet bloos die leven. En niet bloos ons als christen, het is de ganze herstelling van de wereld wat passiert. En de wereld, het ganze universum, de ganze Schöpfung, die wacht er nog. En wat zegt de Bijbel? Die wacht er nog naar de erlezing van de Heilige. We zijn allemaal een deel van dat. Dat is hier staat God. Du bent een deel van de herstelling van de natuur, van alles wat hij wil. Niet je wereld, niet een hemel, niet je eerd. Alles dat is met verbonden met ons. En dat wordt aan ons passieren en met ons passieren en ook in Jezus wens we aan Jezus zijn. Hij weet leven wat zichtbaar. Daar is de afstonding. Dus wat te zijn, dat is niet meer dood wat de macht heeft. Daar is je drang. Dat hij leven is nu meilig. Dat hij leven is nu zichtbaar. Zelfs in die leven kan dat maar je wil eeuwig leven. Dat is het geloven, dat is de overtuiging. Dat je wil sterven, maar dat is poca cosa en verdriet wat dat chant. Dat hebben we niet gekregen. Dat is am Heilige Geest. En het andere is, we hebben een einzigartige boodschap, zijn boodschap af te schijnen. Van de afstonding, van een zieke en dood. Van Heilige Geest en een mens. En van de verandering van mens. En van het wastum van mens en woord Gottes. Het nächste, de bediening voor Jezus in dienst zelfs. Ohne afstonding. Had hij geen verherrlichen Charpa gekregen. Hij moest daar zijn dood. Hij moest afstonden. God moest hem afwachten. Hij zelfs heeft gezegd, ik heb de macht mijn leven te geven en mijn leven wat dat te nemen. Hij had alle macht voor God weer. Maar den verherrlichten Charpa als mensen zien, den brukt hij. En dat heeft hij daar zijn afstonding erreicht. En nu is dat voor zich in zijn dienst kan wiedergaan. En wat zijn dienst is het nächste. Hij kan nu hoge priester zijn, als hoge priester dienen. Dit eeuwig dienen. Daar om Himmel, für uns. Hij zet zich toch voor ons aan. Hij is Versprecher, ja, einer die für uns sich anzet en voor ons redt, voor ons betet. En hij is een middelaar voor zijn falsch. En hij treedt toch voor ons aan. Dat moest hij alles eerst noem duiden. Dus aan hij afstonden, treedt naar herrlichheid voort, dan kan hij dat eerst doen. En dat is nu voor dich. En alle diensten van de gemeente, en deze wel, die hebben autoriteit, die hebben kracht. Die dienst, ons dienst, want die Jezus hier aan heel Geest hast en die heeft die gegeven, die hebben kracht in deze wereld en die hebben kracht in ons mensen, wenn het van God is. En dat is daar je afstonding. Als nächste, de bediening van ons Gläubige, afstonding van het Christen als Sascha en erkennbaar. Ik ken met deze volle zekerheid leven, wie worden ook afstonden. En als je daar 1 Korinther 15 leest, dat is plus ongelooflijk, wat daar alles opgericht wordt. Wo Paulus dat verzegt für die Leute, wo Menschen nicht mehr glauben, wo wir abstunden, wo wir nicht, wo er verzegt te erklären.
wie worden abgestunden und wann Christus nicht abgestunden wird, wird das nicht möglich sein. Aber wenn sie abgestunden ist, ist das möglich. Und ist das eine Sicherheit. Und dann haben wir ganz voll Vertrauen, wie worden abgestunden. Wenn es dann werden wir leben und an Jesus leben. Dat is met hem aan de Heilige Geest in ons leven neemt, dat is al de bannen. Dat is alles aan dem Paket bannen. En de afstonding is de bewijs. En er zijn zoveel zaken dat ons het leven anders maken. En we weten wie worden hier gestorven en wie worden afgestonden aan Jezus Christus ons roepen wordt. Het andere is, wat mij opvalt, mocht dat dazwischen nemen, de afstonding ook van de angelijken. Alle mensen worden afgestonden. Dat is wens Jezus den dood besiegt heeft. En hij alles wat hij zich roept en zegt, ik moet het rechten. Ik moet iedereen rechten naar zijn watje. Hij moet de ruit holen uit hem dood. Ik had den dood besiegt, ik kon den naar ruit holen. Ik had een sleutel van dood. Hij heeft alles. Openbaring gelezen, moet je het zeggen, hij is die den sleutel over hem dood heeft. Hij is die alles besiegt heeft. Hij wordt alle doodje oproepen. Dan wil je alle wat daar leven. En dan komt dat je recht. En dat is een grote zaak wat hij daar zijn afstonding gedaan heeft. En dan de grondlag van onze erlezing. Also zijn afstonding is onze grondlag dat we erleist worden zijn en dat we leven worden. Hij schijnt Christus je wijsheid van God zijn vergeving. De vergeving mocht hij ook een beetje betonen, dat is zo wonderbaar dat hij ons vergeeft. Hij strijkt alles aan wie naam komen, hij heeft het al betoeld en hij wijst ons zelfs nog. Of we ons zelfs vergeven al doen, dan niet. Of ons wat fehlt op hem daar laten concentreren, dan niet. Je hebt alles aan de vergeving nodig. Wenn ze allemaal wat zegt, du vergeven, du die rein laten, ik had die vergeeft u ook. Ik had die gemaakt, hem dat je vergeven kennen. En Paulus führt dat mehrere uit, zegt, du niet jün zelfs jün recht zit. Du niet rechten. Verzegt niet met ene kracht, en dat is wel jün recht herkämpfen. Ik strijd voor jün, zegt God. Ik zie voor jün, ik wil mij voor jün aanzetten. En wat we verder al zeiden, Jezus zet zich im Himmel voor ons aan. En wanneer de Himmel voor ons is, wer kan jij ons aan? En dat is een uitvordering die we daar op afstonding zo klaar gekregen hebben en we blijven rond leven. En dan onze heiling is nu mogelijk. En ik wil zeggen, hieraan is noodwendig. De heiling van ons leven. Dat we rein zijn. En ik mocht hier ons zeer uitvorderen dat we ons aangeven. En die oort, dat we zeggen, God wordt aan ons, du moet mij vallen. Dag voor dag. Ik wil die woord, ik wil die channeleren. En niet bloos ons, er zijn als heilige wens wie te tjoit kunnen. Da wens wie te gemeinde hier. Ich habe hier mal einen Spruch auf mir sehr gut gefallen, der passt an Spanisch später als an Deutsch, wo er sagt, ein abrechtes Leben, in nur der Bibel noch, macht die nicht hellig. Der macht die bloß geradlinig, die besten abrechte Mensch. Aber die Helligkeit muss von Gott kommen. Und das passiert bloß an der Gemeinschaft an Gott. Und das ist das Einzige, wenn ich das verstehe mit der Sinn. Wir konzentrieren uns manchmal auf unsere Fehler. Wir haben so viel Sünde getan, und wir haben das getrunken, und ja nicht getan. Die Sünde ist nicht Gott leben. Und die Heilung ist nicht Gemeinschaft mit Gott, aber die Heilung ist Gemeinschaft mit Gott. Und nicht bloß ein gescheiter Mensch sein. Und das andere, was ich vor Jahren für mich selbst mal von Gott kriege, die kannst ein sehr anständiger Mensch sein. Und alle, wenn man passen, an Christen. Want dat kan immer nog zijn dat u niet leven hast. Kan zeer gescheiden Mensch zijn, ohne leven. En we hadden het zelfs gezongen vandaag. De leven staat, wat ons leven uitmaakt. En Paulus zegt dat in 1 Korinther 13, als het niet leven, best een laatje duizend. Ik versta daarom niet allemaal, wat dat een laatje duizend aan de aanschiest, en we doen. Het liet als de voet aan de ding. Wanneer lang genoeg dat, dan was het wel oorlijk. Maar het is niet geholpen. Ja? En dat is wat Paulus zei. Leef aan de lade, dat is niet, dat helpt niet. De beste niet in God is, dat is bloos niet. Wens de Heilige Geest is uitgegoten aan onze harten. Daar is je leven, met de leven en de leven. En wanneer we heilig zitten, en wanneer we gemeenschap met God zitten. Ohne God gemeenschap hebben we geen heilig leven. We kunnen nog zo schätzen. Ik heb nog zoveel Geld doen. Dus als heilig voor mij is allemaal geweest anstrengend. En mij afzonderen. En wijzen dat ik heb met dat niet, ik heb met dat niet, wenn dat woord heilig bedient ook. Of je zondert voor wem? Voor wat? We allemaal bij de tempel, alle geräten wat hij had te schaffen daar, zegt dat de moet je eerst heilig.
En dan zegt de heer dat ze die hier niet uitnemen. Die zijn voor hier. En zo zijn wir ook. Wir dürfen nicht mehr uitkomen uit Christus. Wir sind für Christus. Wir sind heilige Gestalt. Und was wir mehr, wenn wir den Heiligen Geist schreien, passiert mehr in Gemeinschaft mit Christus. Und nicht mit uns Schätzen. Und ich verstehe darin, ja, du kannst diese Sätze vom Alten Testament 100% erfüllen. Und Jesus wollte die sagen, ich kann die nicht. Ja, ich kann die nicht. Wenn es der Heiligung passiert, der ist ein Heiligen Geist, wenn Christus, wenn Gott an uns treibt. Und dat hij dan schafft und wir Gemeinschaft mit ihm haben. Und dan moet ons uitforderen daran, dass wir onze Worte proeven, of wir in een Heiligung leben oder of wir bloß geschätzt zijn, bloß Fan zijn. Wenn es das uns sehr an, als dat wir eine Church abpassen, dass wir uns anpassen und dass wir sie Masse miteinander anpassen, manchmal auch sehr gut, und wir dann Dienste, und wir haben keine Gemeinschaft mit Gott. Das schön wie zu sehen, habe ich Zeit. Und ich muss uns uitforderen, indem wir uns Gott handgeven, damit wir heilig sind. Befriede Gläubige, die befreit sind frei von Angst. Wir brauchen keine Angst mehr haben. Die Angst hat die wahrgenommen. Und das verbindet uns mit der Leib. Paulus sagt, der Leib trifft die Angst voort. Die Furcht. Die Panikangst. Leib chant nicht Angst. Das ist für uns Menschen nicht zu begreifen. Aber ein Leib, da sagen wir, wenn wir Jesus als Modell nehmen, der hat uns das Fehlleib. Der hat erst einen sehr großen Kampf, als er sagt, ich hat mein Leben gegeben und die ganze Last von der Welt tragen. Und ich glaube nicht, dass das eine Angst wäre, die wir Menschen kennen, ist das, was wir in dieser Welt leben, sondern wir vor allem einen Kampf. Und ich dachte, das wird sehr schwer sein. Aber sonst, wenn sie sein Leben beschätzt, die jetzt, und die lehren dem Freit, die schlagen dem an mir sagt, der weiß sich alles mit dort. Und sie hat null Angst, wenn sie an ein Leben lebt. Dem können keine Angst machen. Mit dem kommen Dämonen und schreien dem an, wo fort hier, der hat null Angst. Wenn sie halt 100% lebt. Und wir möchten das als Modell nehmen und sagen, wir wollen uns an ein Leben starten, damit die Angst verschwindet. Und dass die Angst besiegt wird. Christen können ohne Angst leben, wenn sie an Gott sind. Die Abstundung macht uns mählich Gott zu dienen und an Jesus leben. Verbindet eigentlich alles, was ich hier gesagt habe. Wir kriegen die Möglichkeit, oder waren fähig, bitte gesagt, Gott zu dienen, für Jesus leben. Und da ist die Gnade eine von den stolzsten Kraften. Gott gibt uns Gnade, um so zu leben, als er das will. Und wenn wir sagen, ich kann nicht, und einmal mag ich Fehler, das bloß nicht, wir können uns bloß $, Gott angeben, dann fängt es an, einmal $, zu waschen. Wenn es die Gnade, die Gott uns gibt, da ist Spanne, alle Kraft, alle Möglichkeit, alle Erkenntnis, wir können dann waschen, kann alle waschen, kann alle sich entwickeln, so zu leben, als es Gott gefällt. Und Gott will das, Gott schafft dafür. Und er freut sich immer noch, der weiß, dass ständig fast im Himmel, dass er das Kontakt dringen, dass der Heilige Geist an einem Menschen wohnen kann. Und weil er das wieder tragen und uns daran freuen, wenn ein Mensch sich aufmacht und den Heiligen Geist anlässt. Und das ist Friede im Himmel, dafür hat er geschafft. Dafür hat Gott sich eingesetzt. Er war tausende Jahre. Alles vorzubereiten, damit er einen Menschen antreten kann. Und der Tempelbau ist ein Beispiel davon, dass er dort wohl unter uns wohnt. Wir leben in dieser Zwischenzeit. Wir sind in einer Zeit, wo es noch viel kämpft. Wir warten, aber wir sind wohl durch. Wir warten, wir leben aber am Heiligen Geist. Wir warten in der ganzen Herrlichkeit, aber wir sind Teil von dem. Das geht alles in der Richtung. Wir waren vorbereitet für das. Und wenn wir als Christen Trouble haben, mit Unsicherheit, und nicht weiter auf einen Utwasch ist, weil uns das Beispiel einmal vernehmen. Jesus stand auf. Aber er ging in Wasch, wo die Welt ihm sehr tausend hat. Und wenn sie Leib hat, wenn sie ein Kind Gottes wäre, wenn sie zu Gott gehört und wenn sie die Wahrheit lebt, kann die Welt am nicht holen. Und selbst die Deut nicht. Und nu kann die Deut uns auch nicht mehr holen. Wir sind durchgedrungen an Jesus. Und alle, die an Jesus sind, wir können durch. Wir können durch im Deut durch. Und das Beispiel für mich ist einmal, Jesus wird mich führen. Das ist alle schwere Tiden, auch durch im Deut. Er wird alle wieder durchkommen. Und er wird nie in Scharpatsch rein, er wird nie das Leben anfangen. Und er braucht nichts mehr. Ergens wordt zelfs Steintje, zelfs Zeetje, zelfs Tuinen, dat is alle volbracht. En dat is de uitroep Jezus, dat is passiert. En dat dit graf op is,
Dan heeft hij om het al losgeschreven en zegt, nu is het fertig. Nu heeft mij gegeven. Het heeft je hullen. Het heeft geen zinbrug doen. Het heeft God geharst. Het heeft kunt bad laatst erschullen. En mij heeft het zeer beweegt, als ik mal daran dacht, al die verzoekingen bij Jezus. Dat speelt sich immer so, der Teufel will halt, Jesus soll einmal besiegt können. Einmal. Einmal. Und er hat niemals besiegen können. Niemals. Und wie viel Mal haben wir? Und das können wir nicht teilen, das können wir nicht beschreiben. Das ist ohne zu meten und ohne zu teilen. Aber was da wirklich teilt ist, wo leben wir nicht mit dem Handgegeben Gott. Und dann sind die Fehler nicht mehr wichtig. Eens wie seht je die Gemeinschaft mit Gott. Und die Sünden sind betult, sind alle betult. Was er hier gedaan heeft, is ons van de zin vrij te maken. De Möglichkeit los te komen van de zin. Van de Gottlosigkeit. Aber die alle Sünden, die schlechte Sachen, was wir gedaan haben, geredet haben, was wir in Christus geredet haben, was wir in Christus gedaan haben, die heeft hij alle betult. Aber wie bloß war bechanen, dann sind die voet. Und mein bestes Beispiel, ich habe das all gebraucht, einmal war das, ist David. Das ist nicht David. Meneer mijn mocht voor ons mensen een zeer slechte zin, oder? Wie würde sagen, er steht ja 5 Sünden so hintereinander. Erstmal Eierbruch, dann verzeiht je met laatste man ergens uit de hand te schreeuwen dat hij de zin am halt bedacht. Und er deed dat nicht. Der besäubt ihm, der macht sich besuchen, und das schafft auch nicht. Und dann schickt er dem im Tisch, und das schafft auch nicht. Und da bestellt er noch einen, der Seele zu tun, und der Mensch stirbt. Und als er das bechanet hat, wo der Prophet dem sagt, du bist der Mensch, dann bittet Gott um Vergebung, und dann macht der Prophet Mess für das andere, und dem sagt, Gott hat die vergeben. Nö, für die Vergebung ist da. Ja? Aber Fall gekommen, was wir einmal sagen, weil die Vergebung ist so leicht, so schwindend, so furz. Und dass wir alles nach ferem Schritt, dass wir alles nach ferem Abstunden. Vergebung, Zweifel niemals, dass Gott die vergeben will oder nicht. Die Sache ist klar. Dus de vraag is, heeft u die hand? Is die hart bij Christus? Is die veld met hem in Jezus? Leefst u dit woord? En wanneer u dat ziet, dan wordt God die bijstaan in alle aardje van leven. Eens de zonde, die zijn niet schwer. En dat leven met Christus is zelfs niet schwer. Vielleicht heeft het die zo, als de man doen, ik weet niet of dit te zijn is, ganz depre, ganz onje. En dat is op. Dat graf is op. Und Jesus schreckt uns, raubt uns, sagt uns dort manchmal, der Herr ist ganz still, und dann steh ab. Go. Jetzt steh auf. Die Lösung ist da. Du hast die Lösung. Fall Jesus noch. Und Jesus nimmt die mit offenen Arms ab und sagt, verwasch. Jetzt wird die halb. Lass die nicht unerreicht. Lass die nicht ungeholen. Die sind manchmal schwach. Der Trouble ist, dass wir dort am Fleisch leben, dass wir da nicht auf Jesus vertrauen. Zijn Abstimmung hat das gewesen. Wer mir vertraut, ist einmal op. Der Himmel ist op, der Help ist op, die Kraft ist da, die Belehrung ist da. Weißt du, was wir ja weiter, was wir ja Channel lehren, steht alles geschrieben. Je hebt je Schwester, je hebt Menschen, die uns belehren, die uns helfen. Einer weet mehr von dort, der andere weet mehr von Jan. Typ je 4, de Gove, typ 4. Het is alle recht, het is alle op. Weil uns nicht von die will einflüstern lassen, das wird nicht tun. Het wordt met eens trubbelen. En ons gaan geven en ons allemaal vragen. Is mijn hart bij Christus? Dan worden we verwacht komen. En dan we veel Fehler maken. En dan of we Sünde doen. We worden verwacht maken. Wenn wir bechanen, wir haben Sünde nicht, wir wollen auch nicht Sünde verstoppen. Und wir uns hart machen bei Gott sein. Dass die Sünde nicht Raum finden. Dass wir Gott nicht leben, dass wir Gott nicht vertrauen, dass wir uns in ihnen waschen können. Und dann können wir frei leben. Und mag Gott uns da sehr anreden, Mut machen, dass wir immer weiter das sehen. Nämlich seine Gemeinschaft, seine Kraft und seinen Sehen. Und ich möchte mit uns Jakobus lesen und damit schließen. Jakobus Kapitel 5, einzige Vers, wo ich da Tag lasse, weil ich möchte, dass ich mitlesen. Jeder an seine Sprache und dass wir das ein bisschen langsam tun. Und dass das noch kann immer tiefer gepredigt werden, mit dem wir danken, lesen wie Gottes Wort und steht an uns glauben. Und das ist nicht, wenn es ein Prediger ist, das ist nicht, wenn es ein Mensch ist, unbedingt, sondern das ist, wenn es das Wort Gottes ist. Jakobus Kapitel 4 von Vers 7. Jakobus 5, 7 bis 9 und dann wollen wir Vers 13 wieder lesen.
Jakobus 5, Vers 7. Seid nu geduldig, ihr Schwester. Bat dem Kommen von unserem Herrn. Check mal. Der Boer wacht op de wunderbare Frucht van de Eed. En is daarbij ganz geduldig. Wat ze schreeuwen van tijdens rein, ook van loodrein. Ziet je ook geduldig, vers 8. Ziet je ook geduldig en stoit je nu hotte. Dat is de opvordering waar. Stoit je nu hotte. Wens dat komen van Herren als de spie. Grunst niet een aan jenem anderen. Domet je niet gerecht worden. Kijk, de rest staat voor de. Ik verstoot daarin, hier wat we opgevallen, dat we ons krijgt het grunzen. En dit en uitzetten, en dat wat niet, en ik wil niet kennen, en Jana dat niet, en die helpt me niet, en de mensen zijn schuld. Dat we zeggen, dat is alles op, dat is alles vrij, dat is alles rechtig. Sto op en val Jezus nog. Hij zegt, dat niet grunzen je einander, dan moet je niet gerecht worden. Dat gerecht betreibt sich auf unsere Negative, auf unsere Beschuldigungen an andere, vielleicht uns selbst beschuldigen, wenn wir Sachen getan haben. Und das macht uns ganz rof. Und wenn wir dann eine Tschetje auf die Gemeinschaft mit Gott haben, dann nicht, das macht uns nicht so rof, als wenn wir uns auf unsere Sünde konzentrieren, auf unsere Fehler. Wenn es war nicht mag, ich habe nicht Gemeinschaft mit Gott, dann sehe ich was. Manchmal geht das eine ganze Weg. Wat ik mooi, nu had je wel gemeenschap. Ik heb me zo afgewaand, ik heb me zo op andere zaken geconcentreerd. Ik heb gewoon meer dit veilen met werkelijkheid, dat ik wel in de Bibel lees. Nu moet ik, oké, nu redt het me, nu verstoot je wat. Manchmal deed het schwimmen, manchmal deed het een paar seconden. En God bestätigt zijn eenwoord. Maar dat is wat we gebruiken. We gebruiken zijn eenwoord en niet grenzen over anderen, nog over onszelf. En de rest staat al verder daar. Hij wordt rechten en de zaak is ganz de spie. Dan dat van vers 13 wieder. Dat jemand lieden onjuist, dan zal hij bidden. Als jemand sehr mutig, dan zal hij zingen en dat psalmen zingen. Als jemand onjuist krank, dan zal hij de älteste roepen van de gemeente, dat ze even aanbidden en hem zalven met eil, hem noemen van onze Herrn Jezus Christus. En dat je bedt van de gläubige, oder dat je bedt hem geloven. Beides talt door wat dem Kranken helpen. En de Heer wordt am oprechten. En wanneer Sünde gedaan heeft, wordt am vergift worden. Dat is hier zich hier zo. Hij kan ze gaan wat die bidden, dat doe je am anderen, dan worden dem zijn Sünde al vergift. Dat de Sünde is licht. De trouble is wanneer ons God niet werkt. Wanneer we rebellisch zijn, wanneer we een ons zijn, wanneer we gleichgültig zijn. Wat hij nog zegt, als we zullen de Sünde bekennen untereinander. Weil mir fällt das ab, ich möchte das nochmal sagen, das Gebet von einem gläubigen Mensch, oder ein Mensch, der glaubt, das wird dem Kranken helfen, und der Herr wird ihm abrichten, und wenn er Sünde getan hat, wird ihm vergift worden. Und dann sagt er, bekennt also untereinander jene Sünde, und bet füreinander, dass je gesund wird. So, das ist eine ganze Gemeinschaft an uns Christen. Wenn wir krank sind, dann sollen wir das taub drauf. Füreinander beten, Sünde bekennen. Vielleicht kommt eine Sünde, das ist eine ganze Belastung. Kommt von einem Fehler oder von einem Hort, und an uns war da eine Stunde ist. Weil wir füreinander beten, unsere Sünde bekennen, und dann, damit wir gesund werden, sagt er. Wenn es das Gerechte, oder das Gebet vom Gerechten, kann sehr viel, wenn das ernstlich ist. Das bloß alles op. Ja, Gott jaft uns bloß und sagt, das ist alles op, das ist alles möglich. Aber das wird heiden. Dann macht er bloß ein Vergleich, Vers 17, Elia wäre ein schwacher Mensch, das ist wie. Und eine Übersetzung von der Bibel sagt, der hat kreuz seine Pfeile, Gemütsbewegungen, sagt er da, der hat kreuz seine Pfeile als wie. Mal er mutig, mal er schwach. Mal er das nicht schein, mal er das schein. Der kreuz ein Mensch wie Elia. Und dann sagt er, und er bet ein Gebet, dat het niet regenen zal, dat het niet regenen zal, en dat regent niet. Dat regent niet op hier 3 jaar, in 6 maanden. En dan beda wada, en de hemel gaf regen, en de eerd bracht vrucht. Ik verstoor hierin ja, dat God wel zei, dat niet leven dat die nogmaals hesja stieren, heel jouw worden, omdat God die hiet, omdat de ergens wat van hem doen kanst.
Dat is de opstanding wat we al eenmaal aan de predigt hadden. Dat is de opstanding wat ons dienstmäßig en ons dienstgericht autoriteit aan deze wereld. Wo du die fout aanstellst als Christ und du auf Gott büßt, du hast Sieg. Jetzt von Josua sei ja klar, von Mose sei ja klar, Gott sagt, wenn je im Land nennen und wo je in fout aanstellen, dat is jünd. Dat je weet jünd. En dat zelfs je verstoort, dat we een Gott den Heiligen Geist uit, ab Menschen, als der Heilige Geist uitgegoten wordt, nicht irgendwo in der Welt, und sagt, gut, das Reich Gottes büht nicht mit Menschen. Hij kan endlich een mens wonen en hij wil in vieren in deze wereld en wo een Christ aankomt als autoriteit, als macht, als Herrschaft, als Sehen, als Abbu, als Licht, als Kraft. De Himmel wordt op voor vele mensen. En du een Zeugnis bist, ein Zeugnis, mijn Müll opmaakt. Het woord Gottes verkündigt, het woord Gottes wieder vertelt, dem anderen op Gott wies. Het gaat alle op voor hem. Hij moet bloß entscheiden of hij dem wil leven, dem Gott, en dan niet. En dan heeft hij vrijheid van zin, vrijheid van distanz en vrijheid zum Wachsen en zich ontwikkelen. Alle bidden. Herr, ik dank die voor die woord. Dank die Isaiah voor deze Möglichkeit, dat we ons dat allemaal was uitzien, die best abgestonden. En die Abstundung ist breit und ist groß und ist mehr als wir verstanden sind. Und von daher haben wir ein Teil gesehen, das ist so breit, was du wirst das. Halb uns. Wirst an uns. Steut uns. En Glaube, en Leben und en Hoffnung. Dann wollen wir uns Leben die Hand geben. Und wir wirklich hoffen, und wir wirklich leben, und wir wirklich leben. Met alles wat van die komt. De Hoffnung komt van die, de Glaube en de Leben. Dan wollen wir was. Und ich danke dir dafür. Leid uns wieder, Herr, wenn wir nicht Leid singen. Und die irgendwas was dann uns planten. Irgendwas nach Stolz machen, klar machen, fast da. Das. Werk in ons. Vel ons met deinem Geist. Und wenn wir dann noch her was beten. Nimm uns an in die Gemeinschaft. Fut uns an der Hand. Berühr uns die Danke ans Hort. Und lass uns erfahren, dass du uns umarmst. Und dann, wo wir sind, und dann, wenn wir eine Situation wie haben, und dann sagst, jetzt op, uit für die Darsch, auch Darsch im Deut, an Jesus Christus. Amen.